willkommen bei den COSIP Experts. Wir starten mit einem neuen Videoformat und heute ist das Thema SAP Business One Web Client. Dafür habe ich meinen kompetenten Kollegen Moritz eingeladen. Hi Moritz. Hi Anna. Wofür benötigt man eigentlich einen Web Client? Nun ja, ein Web-Client kann von jedem beliebigen Browser aus gestartet werden. Das heißt, wenn Sie Firefox verwenden, Microsoft Edge, Google Chrome, das funktioniert alles ohne Probleme. Zudem benötigt ein Web-Client, wie der Name schon sagt, keine lokale Installation. Das heißt, es muss kein Client installiert werden und ob Sie Windows verwenden, Linux, Mac, das spielt ebenfalls keine Rolle. Es sollte auf jedem Betriebssystem laufen. Und ein besonderer Vorteil ist eben, weil es ein Web-Client ist. Das heißt, wenn Sie zum Beispiel an einem PC von einem Kollegen dran sind, können Sie dort auch einfach den Web-Client erreichen und mit Ihren Aktivitäten beginnen, da der Web-Client von jedem beliebigen Device aus gestartet werden kann. Alles klar. Und was sind für Vorteile eines Web-Clients? Nun ja, Anna, ein Web-Client ist besonders geeignet für Anfänger. Das heißt, wir haben eine einfache Oberfläche, wo sich jeder Benutzer sofort mit identifizieren kann und sofort mit zurechtkommt. Des Weiteren ist ein Web-Client sehr anpassungsfähig. Das heißt, wenn wir beispielsweise eine Kachelumgebung haben, können wir diese Kachel beliebig anordnen, je nachdem, welche Eigenschaften der Benutzer gerade braucht. Und wie gesagt, ein Web-Client eignet sich eben besonders gut, um schnell mal analytische Funktionen zum Beispiel durchzuführen. Das geht dann super schnell. Danke, Moritz. Moritz wird das System jetzt im Detail vorstellen. Genau, Anna. Vielen Dank nochmal und ich würde sagen, wir schauen uns jetzt einmal den SAP Business One Web Client im Detail an. Also starten wir. Wir sind also jetzt auf der Startseite vom SAP Business One Web Client angelangt. Wenn Sie ihn starten, gelangen Sie also auf diese Startseite und Sie sehen, dass das Ganze nach dem Kachelsystem aufgebaut ist. Wir können uns hier durch die verschiedenen Module navigieren, entweder indem wir ganz normal runterscrollen und Sie sehen, dass die Module der normalen SAP Business One Geschäftsprozessen nachempfunden ist. Sie können hier also runterscrollen oder hier oben auf der Leiste auf die verschiedenen Module klicken, dann können Sie sofort zu den gewünschten Modulen gelangen. Ja, wenn wir uns die Startseite mal genauer angucken, fällt auf, dass wir es eben mit Kacheln zu tun haben. Diese Kacheln haben verschiedene Funktionen. Zum einen können wir sie beliebig verschieben. Wenn wir die linke Maustaste gedrückt halten, können wir sie an jeder beliebigen Position verschieben. Das ist eben besonders gut für User, die individuelle Präferenzen haben, beziehungsweise mit der Standard-SAP-Sortierung nicht zufrieden sind. So kann man sich seine einzelnen Kacheln verschieben, wie man sie gerne hat. Wenn man die Startseite noch weiter personalisieren möchte, kann man das tun, indem man auf sein User-Icon klickt und dort einmal auf Startseite bearbeiten. Dann gelangt man in den Bearbeitungsmodus. Nun sehen Sie den Bearbeitungsmodus und wir können hier verschiedene Dinge machen. Ich befinde mich jetzt hier beispielsweise im Modul Einkauf und wenn ich im Einkauf Eingangsgutschriften nicht angezeigt haben möchte, klicke ich hier einmal auf Entfernen, dann ist das Modul entfernt. Wenn ich es wieder hinzufügen möchte, beziehungsweise ein anderes Modul hinzufügen möchte, dann klicke ich einmal hier auf das Plus, dann wird der App Finder geöffnet. Jetzt kann ich mir für die Gruppe Einkauf alles personalisieren, was ich möchte. Wenn ich jetzt einmal auf das Modul Einkauf gehe, dann sehe ich, dass hier die Eingangsgutschriften weiß hinterlegt sind. Alles, was auf der Startseite aktiv ist, hat den blauen Pin. Wenn wir das also wieder hinzufügen wollen, dann klicken wir einfach einmal auf den Pin und es sollte wieder auf der Startseite bzw. im Modul Einkauf vorzufinden sein. Das wird jetzt an der letzten Stelle wieder eingefügt. Da ist es auch schon. Ja, wenn wir eine Gruppe ausblenden wollen, dann können wir die ganze Gruppe auch einfach ausblenden. Wenn wir sie wieder anzeigen lassen wollen, anzeigen. Manchmal ist es auch notwendig, dass man eine eigene Gruppe haben möchte, die nicht den normalen SAP-Standardgruppen nachempfunden sind. Dann klicken wir einfach einmal auf Gruppe hinzufügen, können dem Ganzen einen Namen geben. Ich sage jetzt einfach mal Aktivitäten. Und dann bestätigen wir das einmal und mit dem auf Plus können wir jetzt wieder jedes beliebige Modul auswählen. Also zum Beispiel Aktivität anlegen passt ja in das Modul beziehungsweise in die Gruppe Aktivitäten und die Aktivität ist jetzt hier auch hinzugefügt. Wenn wir mit dem Bearbeiten fertig sind, dann klicken wir einfach auf Schließen
und wir kommen aus dem Bearbeitungsmodus wieder raus und haben jetzt eine neue Gruppe beispielsweise angelegt, Aktivitäten. Ja, soweit erstmal zur Startseite. Auf der Startseite gibt es allerdings noch weitere Module. Einmal haben wir hier die Suche. Dort können wir eben nach den beliebigen Modulen suchen. Beispielsweise, wenn ich Bestellungen eingebe, bekomme ich alles, was mit Bestellungen zu tun hat und kann dort auch direkt reingehen. Eine weitere nützliche Funktion ist die Hilfefunktion. Die ist besonders für neue User geeignet. Dort bekomme ich noch einmal verschiedene Hilfestellungen, was die verschiedenen Bereiche hier tun. Und Benachrichtigungen gibt, die letzten Benachrichtigungen, wenn man Aktivitäten erstellt hat, hier beispielsweise vom 27.02.2023 ein Telefonat um 11:09 Uhr. Das führt sich dann je nachdem, wie aktiv man Aktivitäten erstellt. Man kann das Ganze auch nochmal nach Datum oder nach Priorität filtern. Ja, dann gehen wir doch mal hier in das Hauptmenü rein. Dort sind auch nochmal die einzelnen Module aufgelistet, wie man es vielleicht auch aus dem normalen SAP Business One kennt, und kann dort auch eben ganz normal überklicken in die Dinge reingehen. Also wenn wir ein Angebot anlegen müssen, dann klicken wir einfach auf Angebot anlegen. Dazu aber in einem späteren Video mehr. Wir wollen uns heute erstmal nur auf die Startseite konzentrieren. Ein weiterer Bereich, den wir eben schon mal angeschnitten haben, ist der Me-Bereich. Dort können wir einmal in die Einstellungen schauen. Die sind eben nochmal für die individuellen Präferenzen gedacht. Einmal haben wir normal unser Benutzerkonto. Wir können das Erscheinungsbild ändern. Also wenn wir beispielsweise ein anderes Theme haben wollen, jetzt aktuell ist das SAP Belize Plus aktiv. Wenn wir beispielsweise das normale Belize haben, können wir einmal das auswählen und auf Sichern klicken. Dann dauert es einen kleinen Moment und wir werden gleich die neue Umgebung sehen. Da ist sie auch schon, also es ist ein bisschen heller. Ein Dark Mode ist ebenfalls integriert für alle User, die eben eher in einer dunklen Umgebung arbeiten, können sich hier am Dark Mode ein bisschen austoben. Des Weiteren kann man in Einstellungen eben auch nochmal allgemeine Einstellungen machen, wie beispielsweise die Sprache und die Region ändern. Ebenfalls im individuellen Bereich sind die zuletzt verwendeten Aktivitäten oder die häufig verwendeten Module, dass man direkt quasi in seine Lieblingsmodule abspringen kann und dort weiterarbeiten kann. Also wenn man besonders häufig Aktivitäten anlegt, kann man hier direkt in das Modul Aktivitäten reinspringen. Durch Klicken auf die Startseite hier rechts zieht man die Startseite wieder groß auf. Das war es soweit erstmal von der Startseite vom SAP Business One Web Client. Ich hoffe, dass diese kleine Einführung Ihnen und euch geholfen hat, im Web Client sich besser zurechtzufinden, und wir sehen uns dann im nächsten Video wieder, wenn wir uns ein bisschen detaillierter die einzelnen Module mal anschauen und was man dort alles machen kann. Bis dahin, ciao.